Das war die Monsgeek M1 Version 5, mechanisches Keyboard mit Vollbody Aluminium mit 1,8 Kilo und Hot Swap. Preislich liegen wir aber bei dem Lachs hier bei knapp 140 bis 180 Euro, je nachdem, was ihr alles haben wollt. Plus jede Menge Zubehör und neuen Caps für oben drauf. Highlight bei der Tastatur ist tatsächlich für mich der Klang. Hört mal zu. Drahtlos ist das Teil logischerweise auch. Hat ein 8000 mAh Akku eingebaut, was schon ordentlich ja, Laufzeit mit sich bringt. Wertet mir mal die Tastatur von 1 bis 10. Was würdet ihr der Tastatur für eine Note geben?